Euer Chris Kamini wieder, Kamin Cymbals, ungekürzt, unverblümt, immer geradeaus. Heute ein bisschen natürlich wieder ein geschnittenes Video, weil Let's Talk Hi-Hats. Ich gucke gerade, ich glaube meine Frisur macht heute wieder was sie will, aber das soll uns nicht weiter irritieren. Hi-Hats. Und zwar, ich habe hier zwei wunderschöne Babys in 16 Zoll. Ja, 16 Zoll, das ist natürlich, sage ich mal, amtlich, das ist mal eine Nummer größer. Aber sollte immer nicht gedacht werden, ja, das ist ja nur was für Rock und Pop und Heavy Metal oder so, sondern das sind natürlich super leichte Babys für Jazz, Rock, Pop, Akustik, wo es immer auch reisemäßig hingeht musikalisch. Ne? Hier habt ihr wirklich sehr schöne Becken, die, sage ich mal, sehr allgemeingültig sind. Ihr könnt hiermit wirklich sehr viel machen. Also ihr könnt hier rocken, ihr könnt hier aber auch ganz leicht jazzen und ihr könnt die wirklich auch im Akustiktrio spielen. Ja? Deswegen nicht immer denken, große Größe. Nein, oft ist die große Größe auch der Vorteil. Weil man kann, wenn diese Becken sehr dünn sind, sie extrem butterig spielen, sehr leicht. Man hat im Prinzip auch dadurch, dass sie natürlich ein bisschen mehr Luft verdrängen, hat man auch einen anderen Chick. Das macht die Sache wirklich sehr angenehm, auch im Studio natürlich. Und dann entsprechend auch in anderen Recording-Situationen seid ihr hier bestens mit bedient. Beide aus der, ja, entsprechend bei mir im K-Style, bedeutet klassisch abgedreht. Ihr habt hier natürlich wieder türkische Bronze, B20, ganz klar von mir handgehämmert. Und ihr habt hier sehr leichte Babys. Ich habe hier das Top in der Hand mit 856 Gramm. 856 Gramm bei 16 Zoll. Ich sage es nochmal, 856 Gramm bei 16 Zoll, wirklich wenig. Das Bottom entsprechend nur 962. Also, jetzt muss ich mal kurz rechnen, ja, knapp 100 Gramm mehr. Die liegen relativ nah beieinander, das hat auch seinen Sinn, weil es einfach gut klingt. Ja, müsst ihr jetzt einfach mal so hinnehmen. Die sind wirklich großartig, die Babys. Ich habe sie jetzt sehr gerne gespielt in den letzten Tagen. Jetzt sind sie reif, jetzt können sie gehen. Deswegen habe ich sie jetzt mal raufgespannt hier und für euch ein kleines Video davon gemacht. Juhu! Hi-Hats. Hi-Hats. Wir brauchen mehr Hi-Hats. Hi-Hats. Mir fällt gerade einer ein, der macht auf YouTube dann immer Are you ready? Are you ready? Na gut, ihr wisst schon, wen ich meine. Schönen Gruß an, ja, Quincy. In diesem Sinne, hören wir es uns einfach mal an. Tschüss.